Willkommen liebe Freunde zu einer neuen Arena-Runde Star Wars Sea of the Republic. Heute mal wieder als TD mit meinem Arsenal-Söldner, da freuen wir uns doch. Das ist der Range-TD, den ich so am besten kann in der Arena. Und wenn ich mich jetzt blamiere, wird dieser Satz äußerst peinlich. Naja, gut, schauen wir mal. Okay, ich bin deren erstes Tag. Dann zeigt mir, was hier alles drauf macht. Okay, einer von denen ist down. Jetzt hole ich mir den Gibson, aber sehr gut. Schade, mein Freund, schade, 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 ne? Okay, jetzt hat er mich noch den kleinen Drecksack. Ich hatte echt gehofft, ihm endgültig entkommen zu können. Aber egal. Wir haben eine schöne erste Runde hinter uns. Das kann was werden. Wer ist ein guter Faulwurmkiller? Dieser Frosch und da! Nice! Das kann was werden. Ja, dritter. Wir haben halt den Vorteil, wir haben einen DD überhaupt nicht zum Schlag kommen lassen. Und die anderen beiden waren jetzt nicht so. Das heißt, wir müssen nur auf den Maro aufpassen. Und auf Sniper vorziehen. Das sollten wir hinkriegen. Das sollten wir hinkriegen. Haben wir eure Teamkollegen letzte Runde enttäuscht? Dann macht es wieder gut! Neue Runde! Das wurde aber nicht so. Ich bleibe daran. Kommt gut hier. Der erste ist down, sehr gut. Ah, den war nicht so. Aber jetzt sieht es gerade ganz gut vor uns aus. Ah, jetzt kommen sie gerade leicht zurück. Das gefällt mir gerade nicht so. Gleichzeitig gefallen. Okay, zwei gegen zwei, Jungs. Das schafft ihr. Kommt, kommt, kommt. Holt euch erst den Jack, holt euch erst den Jack. Wobei der Maro, der kann was. Jetzt haben sie ihn, jetzt haben sie ihn. Jetzt ist es zwei gegen zwei. Äh, zwei gegen eins. Jetzt haben wir gewonnen. Ich mach schon mal meinen GG bereit. GG! Ich war definitiv Fokustarget und das lief schon mal. Aber ich hab die Millionen nicht gedacht. Schade. Naja, gut. Man kann nicht alles haben. Gut, das war's jedenfalls erstmal für heute. War ein schöner Sieg. Hat Spaß gemacht. Danke, dass ihr dabei wart. Tschüss mal wieder. Und tschüss, bis zum nächsten Mal. Tschüss mal wieder. worldcht Zenfingen.